Wàs ìsch da los? Jetzt mal der Stream wieder gestartet. Gut, wir sind da geng noch voll parat. He? Blau ist besser als grün, oder? Ja. Also ich habe eh ein Medipack zu Gewehr. Ich habe Special Abilities Food. Also, wir gehen Shotgun. mal ins Kreisli, Ja. damit wir da nicht außerhalb vom Kreisli sind und sterben dort, das kann ich gar nicht gerne. Seil verwenden. So. Oh. Das ist cool. Man kann richtig krasse Abilities damit machen. Einfach so einen Supersprung machen. Ein Supersprung? Ey, wie schnell renne ich? Keine Ahnung. Aha, das ist Sick. jetzt da mit diesen Krauen durchsäckeln, oder was? Ja. Wenn wir da auf die Schau. Insel suchen, das ist aber noch lustig. Ich bin auf dem Baum. Ich bin einfach auf den Baum geklettert. Aber schau mal, wenn ich sprinte, dann renne ich zuerst kurz vier Beine, schau mal. Ah, oh, ist aber cool. Ja. Wie schnell das du? Natürlich viel schneller. Wir werden beschossen. Ich merke es. Ich bin in Deckung. Oh. Oh, Wand. Ah, Mist, ich bin um. Die sind böse gewesen zu mir. Die haben mein ganzes Schild und alles kaputt Ja, gemacht. Natürlich. Still. Achtung, sie sind da. Ja. Ah, Super. immerhin. 10 geworden, hä, nicht schlecht. Ja. Also, bevor wir jetzt starten, schaust du jetzt mal das M und schaust nochmal in die Aufgabe. Wir lesen jetzt dann nochmal genau durch. Ich habe M geschaut, Okay. aber ich habe es nicht Ich habe eine Doom Castle Doom, Dooms Country Yard oder Doomstadt muss ich Leute eliminieren. Und ich muss mit Dooms Handschellen Leute bringen, treffen und seltene Kisten öffnen. Das sind auch meine Aufgaben dort. Sehr schön, sehr schön. Wir haben vorhin, glaub ich, noch eine Anfrage bekommen vom Semtex. Müssen wir da Und zurück, ich von Philips. Müssen wir da zurück zur Schlobby, oder was? Ja, lass mal zurück zur Lobby gehen. Also, Der Stream läuft da jetzt irgendwie. Ja, ich glaube, der Stream läuft, ja. Was vorhin das Problem war, weiß ich auch nicht. Zum Glück Ja, schaut der niemand läuft. zu, das ist nicht so schlimm. Ja. Hast du schon mal in einem Video, wo du gerade hast erwähnt? Nee. Da! Du musst wenigstens bei jedem Video in die Beschreibung. Nee. Willst du überhaupt, dass irgendjemand zuschaut? Ja, vielleicht so zwei, drei. Wie wär's mit 10, 15, 20? Gruppe mehr? verlassen. Nein, das ist das Falsche. Ah, das ist das Falsche. Ah, der Semtex spielt jetzt schon etwas anderes. Also von Semtex müssen wir jetzt auch nicht Rücksicht nehmen. Ja, ich hab ihn mal eingeladen, vielleicht kommt er ja. Er spielt wahrscheinlich alleine irgendwie da Tilted Zone Wars. Wahrscheinlich hat er nicht irgendjemand gefunden, der mit ihm spielt, sondern er spielt alleine. Aha. Ich habe ihn jetzt mal eingeladen, wenn er will kommen, dann kommt er. Ah, schau, ich glaube, er kommt. Du hast doch gesagt, wenn er will kommen, dann kommt er. Hallo, Semtex. Ihr hört nicht doppelt, oder? Mal, Doch. ein bisschen schon. Alles. Ein bisschen alles. Das ist, wenn man nicht mit PC spielt. Ich probiere es gerade zu flicken. Sehr schön. Also ich drücke jetzt mal bereit. Sollte ich Dr. Dooms geben? Semtex muss in dem streamen, gell? Ja, ich habe vorhin zugeschaut. Okay, Ah, das war der eine Typ, der zugeschaut hat. In dem Fall. Ist so besser. Ich habe das Mikrofon jetzt so ein bisschen mehr als einen halben Meter von meinem Ding weggestellt. Sollte besser sein. Aber man hört es immer noch. Ja, es ist natürlich ein Nierenmikrofon, das hört man gern. Ist so gut. Ja, glaub schon. Ja, besser. Da kommt es immer noch ein bisschen, aber weniger. Boah, Kapitel 5. Semtex ist jetzt nicht unbedingt so eine Quasselstrippe, dass alles gegen doppelt ist. Oh, jetzt sind wir alle bereit. Aber die hören mich gut, oder? Ja, ich schon. Ah, Nili Hessi, das gibt mir dann wieder eine Sperrung vom Video da. Könnte man das im Stream überhaupt? Natürlich hören wir uns im Stream. Aber schon so schlimm ist. Das passt zu meinem Skin. Ja, natürlich passt es, aber das ist ja urheberrechtlich geschützte Musik. Ach, die Leute, die es erfunden haben, sind eh schon lange verrückt. Das war 1978. Woher weißt du so etwas auswendig? Ich schaue gerne Filme. Ja. Ja, ich gehe, aber der auch noch nie. Ich weiß auch das Datum, was ich rauskomme. Halloween 1 1978, Halloween 2 1971, das 3 weiß ich nicht. Dann Halloween Reboot 2018, dann 2020 und dann 2022. Mal fragen. Nein, keine Frage. Wieso schiessen alle da in dieser Wartelobby? Die üben zu treffen. Oh, das sollte ich unbedingt schiessen. Das was du kannst. Dann wäre das etwas Ja, und vor allem, extrem das ist Wichtiges. wahrscheinlich alles. Obwohl Fortnite ab 12 ist, spielen es trotzdem zu 90% nur 3-jährige Kinder. Die im Leben nichts anderes zu tun haben als Suchten. Ungefähr so wie ich. Ungefähr, ja. So, Kasteltum. Wo ist Kastel? Ah, der Finger. Und das Ja, Kastelturm, das ist doch gut. Ja, ich habe das höchste Level von Zone. Du bist ja der, der am meisten spielt. Das ist ja nur einfach ein Fleisslevel. Wer fleissig ist, hat das höchste Level. Nein, es gibt Leute, die weniger lang gespielt haben als andere Leute, aber trotzdem ein höheres Level haben. Weil sie entweder Level gekauft haben oder einfach Aufgaben machen, anstatt nur zu spielen. Das stimmt. Boah, wir sind alle drei nebeneinander. Bei mir passiert die Aufgabe einfach mehr so automatisch. Servix, du bist ein bisschen unter uns, aber du bist der Vorderste. Semtex ist schon weit unten und hinter mir irgendwie weit oben und wir oben beim obersten Turm landen. Ich gehe daher. Ja, ihr habt Glück, wenn ihr es überhaupt bis dorthin schafft. Ich habe so viel Auswahl, wo ich her kann. Landen. Ja, Ich lande ganz oben. Ganz oben ist am coolsten. Ich habe noch Leute. Niente Kakalari. Also muss ich da mal weitermachen. Fast Das ist jetzt aber weitergegangen. Oh, da ist Gegner. Stört mich das total schlecht. Der bringt's um. Ich habe nur Dings, ein Säbel. Oder ruf irgendwie einen Bodyguard. Wer Mir ist denn oder mein Semtex? Bodyguard? Ja, Bodyguard. die, unsere. Ich komme Ja, jetzt nicht. Ganz viele Gegner. Ah. Unbewaffnet. Ich bin tot. Hab ich anders erwartet. Ja, ohne Waffe. Also, wir kommen dann irgendwann. Ist nicht euer Ernst. Ja. Ja. Ich habe meine Shotgun noch nicht bekommen, ich muss jetzt das Haus abbauen, um die Shotgun zu bekommen. Ja. Also, dein Team ist nicht tot, gell? Hey, bau doch. Es liegt jetzt quasi so ein bisschen an dir, uns zu retten. Ja. Wird doch passieren. Mir wär's ja Hoffentlich. Ich werde nie falsch oder sterben. Selbst das kannst du merken, das machst du ja immer falsch. Ja, ich kann auch nicht bauen. Da kommt der, das ist der, der mich die ganze Zeit erschossen hat. Oh nein, kein Mats mehr. Oh, die sind aber nicht schlecht gewesen, hey. Hätte ich noch Mats gehabt, hätte ich das wahrscheinlich überlebt. Also, bereit machen. Ja, ich habe zu lange gebraucht, bis ich gemerkt habe, dass ich keine Mats mehr habe. Sehr schau mal die Aufgabe an. Wollen wir nicht einen kleinen, ruhigeren Ort haben? Wir müssen doch gegen voll ins Getümmel. Viel Feind, viel leer. Also alle drei Aufgaben, also die Aufgaben, die ich habe, kann ich an einem Ort machen, das ist krass. Kästel. Kann ich das jetzt schauen? Wieso heisst es eigentlich nicht Doom Castle? Auf Heisst Doom. Also das muss ich machen, überleben. Ah, jetzt kann ich es nicht schauen, stelle Verbindung her. Überlebe Feuerschaden, fügt mit Gegner Schaden hinzu und so Zeug. Ja, das mache ich automatisch. Du musst eigentlich ein War Machine Arsenal, War Machine Flugdüse oder ein automatisches Geschütz auf den Boden schießen. Einstoppen. Einfach so. Ah, in schnell, wo Du musst, ja, Schaden bekommen. Ich muss Schaden bekommen. Aber So. schau, dass du nicht so lange dafür bist, für das du schon schwer. Ah, Feuerschaden, das ist das. Ja. Anstatt dass du da schießt mit dem Zeug, dann könntest du auch nochmal machen lassen. Ah, Schon mal überlegt. ah, jetzt haben wir noch 10 Sekunden, jetzt ist schon wieder vorbei. Lang zum Schauen. Oder Schluss, dass ich Ah, das wird weit. Aber das heißt, es werden weniger Leute jetzt sein, wenn es weiter ist. Ich fühle mich dort trotzdem sicher. Aber gehen wir jetzt her, rot oder violett? Purple. Ich vergesse, wie das heißt auf Deutsch. Also purple. Ab Ich fühle mich rot sicher. ab in Krieg. Ja. Wir teilen es schon mal auf, das ist gut. Da kommt der Semtex nicht mit. Nee. Mal schauen, ob er länger überlebt. Aber Semtex geht zu Captain America. Oh, Hat er gerade eine Aufgabe dort vielleicht? Die Aufgaben sind mir egal, ob es aufgereicht, die Aufgaben dort kann man cool spielen. Verstehst du, was er sagt? Ja, er hat gesagt, ich glaube, es sei ihm egal. Bis auf gereicht. Ich kann nicht, was er sagt, er ist ein bisschen zu weit weg vom Mikrofon. Ja, aber es Ist zwar gut, dass ich nicht doppelt höre, aber ich höre ihn nicht mehr. Haben wir ja da so Dings, so Echos. Ich würde es nicht ganz drin schaffen, aber ich werde es fast drin schaffen. Ich schaffe es bis hinten. Aber wir haben dann auch das Problem, dass die Zone relativ schnell kommt, oder nicht? Ja, wenn wir Glück haben, hört so eine Form Castle auf. Wenn nicht, sind wir außerhalb der Zone, also sollten wir uns beeilen. Ich bin sogar ganz oben im Turm. Boah, du bist weit geflogen. Hast du gleich drei Führer auf da? Ja, der Gleiter natürlich auch da, selbstverständlich. Das muss man ja, oder? Ja, schon. Wenn du schon weit fliegen Ja, wahrscheinlich nicht so viel auf da. Was tut er schon, was tut er schon? Oh ja, selten. Eine von fünf, das ist doch nicht wahr. Ich muss fünf machen von denen. Da sind wir da so eine Waffe. Oh, das könnte take Also forever. du lebst noch, hä? Ich lebe auch noch. Leben alle noch. Noch. Das kann man gut besetzen. Oh Mist, mir hat der Dings eine Box gesehen. Ah. Ja, jetzt halt. Was? Naja, wenigstens hast du noch nicht angeschossen. Mal, ich habe ihn nicht nur angeschossen, ich habe ihn erschossen. Hat er dich gesehen und er hast du geschossen oder hast du zuerst geschossen, bevor er dich gesehen hat? Ja, also wenn wir ehrlich sind, hat er mich gesehen und dann habe ich geschossen. Du hast geschossen, bevor er dich analysiert hat. Mal, er hat so ein Fragezeichen gemacht. Ja, war schon, das Rufzeichen war das schon komplett rot? Oder hat er gerade erst angefangen? Nein, ich glaube, er ist angefangen. Ja, okay, also du hast zuerst geschossen. Es war Notwehr gewesen. Nein, er hat dich noch nicht angegriffen. Du hättest einfach das weg und er hat dich noch. Nein, es ist schon Notwehr gewesen, ganz klar. Nein. Wo habe ich jetzt meine Waffe Natürlich hergeschossen? über die Decke. So, ja, da. Eine Waffe. Jetzt muss ich mal schauen, wo ist der Ili Hesi? Ja, ein bisschen am Rand. Looten. Ich weiß nicht, wieso ich loote. Ich habe ja schon alles, was ich kann. Ja, alles legendär. Das ist ziemlich. Aber halt nicht gut. Shotgun. Also ich komme da mal den Zone ist übrigens außerhalb von Doom Castle. Wir gehen dann zum Doom direkt, ne? Wir gehen zum Doom. Ja. Wir gehen dort warten, bis die Gegner kommen, dann angreifen. Wenn er low ist, greifen wir ein, bringen die Leute um und Doom. Klassische Taktik. Ja. Und auf dem Also- Weg können wir gerne ein paar Spieler umbringen. Sind denn da Ich jetzt sehe schon Da hinten sind Spieler welche unterwegs? beschossen. Ja. Also das hat Spieler, meinst du? Dort hinten, Also hier hat Genau jemand dort. gebaut, dort. Wenn du dort willst schiessen, dann schiess. Ja, ist zu weit Ich vor. gehe währenddem schon mal weg. Weil, wenn du die anschiessest, die werden zurückschießen. Ja, und die werden treffen im Gegensatz zu mir. Jupp. Also. Weiter geht's. Schau immer drauf, ob du Schritt siehst, ne? Wichtig. Ja, Mr. Doom sehe ich da. Wenn du zu nachher einen dran gehst oder ihn anschießt, bist du tot. Dann wird nicht ich dort kommen und dir das Leben retten, wenn du da angreifst und er dann dich anschießt oder du ihm zu nachgehst. Ja, wir müssen jetzt mal schauen gegen den anderen Spieler, oder? Ja. Was Die ist da kommen genau? Ja, bis jetzt sind sie noch nicht gekommen. Ja, die kommen. Das sind ja Sicher. Sachen. Die kommen sicher. Wenn wir wetten. Da. Wieso ist der besser als ich? Sie kommen zu zweit. Sicher? Jetzt Ja. dritt. Ja, nur zwei gesehen. Jetzt ist ein Ah, nein, ist ein vor Bot. dir. Au. Kommt den hoch. Steigen. Oh, Ah. Wieso hast du auch die Gegner angeschossen direkt? Ich war noch nicht mal dort. Wir hätten so beide drauf schiessen vielleicht. Ja, es sind nur 1000 Meter. Es sind nur 1000 Meter, das geht ja noch. Ja, schaffst du. Kurz geschoben. Wir können dir noch entgegenschnacken, ich habe noch 26 Leben. Ja, mach doch. Vielleicht solltest du auch den Loot mitnehmen. Dann müssen wir da nicht laut mitnehmen, ich bin ja gleich tot. Doch! Also, wenn du kannst schnacken und sie dich nicht finishen, dann nimm den Loot und schnack weg, weil dann bekommen sie den Loot nicht. Ja, aber das ist halt jetzt einfach nicht gegangen. Boah, das ist schon sehr nach. Dauert nicht lang, bis er bei uns ist. Das sind nur 1000 Meter. Das ist ein Katzensprung in diesem Spiel. Ja, wenn du das Auto findest, schon. Ja, das ist ein Problem, weil ich finde das Auto. Seht ihr auf der Karte Auto an? Ein Weggebung. Nein. Das zeigt Ja, der gar Zug nicht ist schon an. am anderen Ende der Map. Okay. Der hat Links jetzt- hat sicher der irgendwo das jetzt, Auto. Quasi Dings. Ich schaue, was ich für Aufgaben hätte gehabt. Mach das. Und Da, du fang mit dem Auto. Er hat das Auto gefunden. Führerschein und Fahrzeugpapier bitte. Das ist noch ein schönes Fahrzeug, das er da hat. Das ist ein Skill für das Fahrzeug. Ja, ich bin nicht der beste Fahrer. Ah, das ist doch gut. Jetzt allerdings, schau mal, schau wie YouTube irgendwie zu. Bei YouTube schaut denen zu, ja. Einer, das bist du oder was? Auch schon, ja. Also bei Twitch schaue ich nicht zu. Abgesehen von mir. Einfach durchfahren. Oh nein, was ist jetzt da passiert? Was Frage. Warum, Er kann es noch schaffen. Warum hat er Bot ist nicht aggressiv. Was habt ihr alle gegen Bots? Ah, ich weiß auch nicht, Bots ist einfach so. Oh, das hat jetzt aber gut ausgesehen, hochgekumpelt und dann gerade gepinselt, gebaut. Beide Karten hat er. Ja. Jetzt. Jetzt braucht er nur noch was. Ja, der ist gerade nach. Und Doom haben sie irgendwie nicht umgebracht. Oh, Du hast die Wette Zone gewonnen. ist Ich sogar übertrage dir ausserhalb jetzt gerade die 50 €, die ich gewettet habe. Da, der Dings ist außerhalb noch. Innerhalb, also außerhalb. Ja, Also und 3, 2, Zone ist 1. außerhalb so. Oh, jetzt. Oh, nicht ganz außerhalb. Also, Ja, nicht mehr. Servix, wenn wir geholt werden, wir gehen direkt die Waffen holen, wahrscheinlich dort ungefähr, wo wir gestorben sind. Ungefähr vielleicht. Und dann gehen wir direkt zu Dr. Doom. Dann müssen wir umbringen innerhalb von 1 Minute und 20 Sekunden. Ja, wegen dem Söhnchen, oder? Semtex, du kommst schon direkt zu Doom. Dann warten wir dort, bis wir alle drei dort sind, dann schießen wir alle drei zusammen. Ich hab gemeint, ich komme nicht. Wieso kommst du nicht? Er hat gemacht, aber es ist nicht passiert bei mir. Einfach, ich hab immer noch zugeschaut und mein Ding war rot. Also mein Balken war leer, mein Lebensbalken. So sieht es aus, wenn Karten die gesammelt Quasi worden du, sind. aber ich habe keine Waffe. Weil ich natürlich unsere Waffen nicht gefunden. Ich bin direkt bei ihm. Ich schleiche mir jetzt hinten durch. Gegangen wir aber nicht so nach, wenn er die gesagt versteht. Wieder berühmt. Aber wir brauchen erstmal Waffen. Ich habe nur eine Pistole. Meinst du Pistole? Ah, das ist schon gut. Schildgranate. Die unten hat sicher auch noch Waffen. Also wir müssen auch mal loslegen mit dem Doom-Dings, oder? Semtex kommst du auch noch. Das dritte haben wir einen besseren Schuss gegen. Wir haben ein paar Leute, sagen wir es so. Wenn mich irgendwie wollen erschiessen. Also, mit dem mal anfangen. Au. Ich treffe nicht, aber obwohl ich treffe. Trifft auch nicht. Schildgranate. Ah, ich habe noch ein Bot drauf. Tot. So sind wir das Zeug. Kannst ja, Schildgranate. Noch eine Schildgranate. Noch eine Schildgranate. So, ich glaube, wir haben alles. Gut. Ab ins Zöndli. Warte, warte, warte. Hier, hier nimm noch mal kurz eine Mini. Ich probiere jetzt. Ich kann mitnehmen. Schnell. Trinken. Ja. Warte, ab hier sind wir schon in der Zone. Komm mal her. Sehr gut, sehr gut. Also jetzt weiter in die Zone. Hier kann ich noch mal Minis Ah, das mitnehmen. ist da, wo wir vorhin waren. Da. Wo er gestorben ist, ja. Ja, Er erinnert sich, wo er gestorben ist. Das ist nicht schlecht, hä? Ey, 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 ey. Hier. Was? Was ist hier? Maschinenpistole. Kampfsturmgewehr. Schnelle Waffe. Alles gut? Deine Waffe. Kampfsturmgewehr. Nein, nicht da. Ich möchte nochmal eine schnellere Shotgun. So, Wir sollten mal kommen. Die Zone. Schnell. Wir haben eine Minute. Die Zone Oh, steht. oh. Das war hoch gewesen. Ah, Irgendwie hat er nicht gebaut, glaube ich. Deko. Vielleicht solltest du aber Wasser, solltest du Wasser, mal Wasser. bauen. Nein, ist nicht ins Wasser geschafft. Lern bauen vielleicht. Das wäre sicher nicht schlecht, wenn ich könnte bauen. Das würde uns allen helfen. Jetzt brauche ich halt das Medipackchen. Ich bin da eingestiegen mit dem Auto. Oh, was soll ich nehmen? Was soll ich Ich nehmen? lese, komm. Ja. Los, los. Komm, sonst habe ich vergeben mein Leben geopfert und bin ausgehechtet. Noch Kurz einen Bot müssen holen. Da kommt noch ein Komm. anderer. Lili Hesi, komm. Hey, Zeit. Spieler, glaub ich, sogar. Nein. Ist das ein Spieler? Oh, Loot. Wir gehen schon gleich ohne dich, Nili Hesi. Ich nehme mir die Zeit, die ich brauche, weil wir kommen in 2 Sekunden in die Zone rein. Wir werden nicht Schaden davon bekommen. Erstens, zweitens, wir werden nicht sterben. Okay, ich fühle mich sehr sicher darüber, dass ich nicht die Fahrer bin. Solltest du dich nicht sicher fühlen, wenn du mit mir fährst. Kann ich so schießen, wenn der. Nein. Gehen wir da zur fliegenden Insel? Wenn der Flug Oder woher? Ja, die Insel, die da gegen fliegt, da kommt da oben. Ja, da, ich sehe noch keine. Mal da ein bisschen rechts. Das sind übrigens nur noch 16 Leute. 14 Gegner. Ich kann jemanden Also sind 14 Gegner, 16 minus 3. Gibt bei mir auch andere Zahl, aber ist gleich. So, ja stimmt, wir sind ja nicht mehr Duo. Also, im 13 Prinzip Gegner. seid ihr quasi wie du, also weil ich ja noch 0 Kills, 0 beigesteuert, nur Opfer gewesen. Ja, irgendwie habe auch noch Kills. Einen habe ich umgeschossen, aber der war ist wieder da. Ich höre da ein Auto. Sitzung noch. Da vorne blaue Karre. Ich sehe ein Auto. Wenn wir die Weiter ein bisschen- Autokampf. Da zwei Auto. Oh, das war's mit dem einen Schuss. Wer fährt? Fahren und schießen. Die tue ich rauslehnen. Los, schießt! Ziele. Gut rauslernen. Wieso aussteigen? Ja, ich wollte rauslehnen, aber jetzt irgendwie nicht gefunden, wie. Ah Mann, Entschuldigung. Okay, bringen wir die kurz. Ist du gut? Ist du gut? Das sind aber irgendwie zwei Teams, oder? Okay, ich schieße noch drauf. Dummkuppel. Ey, das ist schon nicht wahr. Jetzt hat's gelaggt. Ich werde in die Luft schießen. Ich nehme mal kurz zwei Minis. Ich schieße Kugel drauf, ich schieße alles kaputt. Da hinten ist einer. Habe einen Low geschossen. Ist extrem low. Ich schieße eine Kugel drauf und du schießt schnell kaputt. Ich hab das Gebäude kaputt gemacht. Schieße, schieße. Das ist immer eine gute Taktik. Ich schieße eine Kugel drauf, das macht das Gebäude kaputt und du schießt schnell drauf. Einer kommt mit einem Jetpack hinter uns. Hinter uns, hinter uns. Bin tot, bin tot. Ah, hinter uns ist noch das Team. Okay. Wir sind viert. Naja. Besser als nichts. Ja. Also Cervix, Aussteigen war sehr gute Idee. Ich nur mal aus dem Auto raushängen. Aber ja. Was hast du denn gedrückt? Auch. Bist du gestiegen? Ja. Du musst zielen, um rauszulernen. Ah, zielen muss man. Hab ich dir doch gesagt, gehabt, fünfmal. Ja, das hast du auch schon gesehen gehabt. Ich überlege gerade, der schon nicht auszusteigen, hätte man einfach können wegfahren theoretisch noch. Hätten wir den überlebt? Oh, der Snow Sniper hat bei YouTube etwas geschrieben. Wo? Im Chat? Ja, Bei YouTube? Er hat er hat da geschrieben. geschrieben, dass der Chat eben nie wieder liest. Ich lese halt nur den Twitch-Chat. Ja, ich habe beide Chats, die von YouTube und was ist das Ja, andere, wo wir streamen? Ah, Twitch. Habe ich doch gerade gesagt, ja. Ja. Ich müssen schauen. Vielleicht lese ich jetzt die Aufgaben durch. Ich sehe seit dem Stream, du hast 30 Sekunden gehabt. Nein, ich bin. Jetzt hast du weniger ab. Ja. Ja, schau doch jetzt mal deine Aufgabe an! Du machst es nie, du drückst dich davon. Ich drück, ja, ich wollte die Aufgabe gar nicht schauen, weil ich muss es ja machen. Du musst es nicht machen, wenn du es anschaust. Du sollst es einfach machen. Also können wir Nochmal uns mal Castle darauf Doom. Einigen, dass wir alle ins gleiche Ort gehen? Ja, Castle Doom. Ah, Castle Doom. Wenn Und jetzt, das Wassersäule, damit er weiter runterkommt. Ja, Snow Sniper Nee. ist ja auf Twitch. Auf Twitch ist es viel besser. Was hat er geschrieben? Er hat gefragt, ob wir auf Twitch sind, und dann habe ich zurückgeantwortet, quasi im Stream, innen, wir sind auch auf Twitch. Oh shit. Was Da bin ich jetzt ein bisschen gespannt, ob er das sieht, hört. Ich bin in der Luft aus. Ich bin mit dem Gleiter geflogen und der Gleiter ist noch abgebrochen. Und dann plötzlich bin ich auf einer Schnur gestanden. Wie ist das passiert? Bei mir gegen der, der mich einmal schon geschossen hat, der letzten Runde. Ist Bei mir sind ein paar Gegner, ja. Aber er ist schon tot. Ein paar Gegner sind bei mir. Ah, das sind die Idee umgebracht, die Gegner, die ich meine. Ja, ich bin schon natürlich schon wieder tot. Ah, einer. Lad doch nachher! Oh mein Gott, ich habe den zweiten. Ich kann mal ein Stegeli auf, okay. Den hat du angegriffen. Ah, Snow Sniper will über Twitch zuschauen. Wahrscheinlich. Ja, er hat Hoffentlich, das ich schaue. geschrieben. Ja, er schaut über Twitch zu. Schon, wieso siehst du das? Oh, ich kann schauen, wie viele Leute zuschauen. Wenn ich nicht der Einzige bin, heisst es jemand anderes dazu. Also, ich bin jetzt ganz so. Shit. Ah, schau, jetzt hat er geschrieben. Salut, hat er geschrieben auf Twitch. Das siehst du jetzt so, oder? Die greifen gerade du an, ne? Also wenn wir eingreifen. Wird wir auseinander. Aber meine Karte muss ich auch drüber reden. Oh ja. Aber wir haben noch Zeit für die. Ja. Okay, ich habe ein paar Leute gekillt. Zwei sind tot, einer lebt noch. Da ist der nicht du, killen. Gut, Hanne, alles sieben zerstört. Ah, das sind noch mehr wahrscheinlich. Ich komme mal zu deiner Karte. Ja, geh mal, riech mal meine Karte. Obwohl ich lieber will gehen looten. Snow Sniper, der Nili Hesi ist nicht am Streamen. Der Snow Sniper. Der Nili Hesi ist auf meinem, also der spielt einfach in meinem Stream. Ja. Ey, kannst du das? Der Bus wird gerade benutzt. Ja, da ist irgendein anderer dort. Du hast ja nicht so viel Leben und nicht so viel Schild. Ich? Ja, so. Es langt. Ich schaue dir zu, glaube ich. Und jetzt ist der eine ist neu gestartet worden. Ja. So, jetzt habe ich Loot, ey. Das Teil. Salvesturmgewehr. Waffen. Der Snow Sniper, der könnte ja auch mal bei uns mitspielen, oder? Wir können ja zu viert spielen. Ja, das ist mal. Das ist zwar selber ein Streamer, der Snow Sniper. Ja, da kann ich auch noch seinen Stream starten. Ja. Mehr Zuschauer. Semtex, was ist eigentlich bei dir passiert? Wenn ich das wissen, was wird schon wieder benutzt? Bestätigt. Der Dings wird schon wieder gebraucht, der. Ja, hab ich doch gerade gesagt. Leute mich doch einfach. Leute mich. Leute mich. In Ruhe. Nein, Leute mich. Nein, Wer genau muss das Mikrofon lauter machen? Semtex. Monsieur Snow Sniper. Das wäre auch der Semtex, und der ist relativ leise. Leute, das ist für euch auch zu leise. Mal schauen, das ist vielleicht der Snow Sniper, oder wer das muss nicht machen. Wir haben einen Gegner gefunden bei uns. Ist er über mir. Ich hab jetzt einfach mal genug Munition und eine Shotgun. Da bin ich schon zufrieden. So eine Shotgun. Okay, da war mal. Der Gegner ist schon neu. Gut, einer weniger. Sehr viele epische Waffen wären interessant zu bekommen. Ah, der Snow Sniper kann erst Dort am beim Abend spielen, aber Bus. am Abend kann ich auch nicht spielen, da muss ich dann auch mit anderen Jungs Battlefield spielen. Nili Hesi, Ja. Ich würde auch gerne mal wieder spielen. Ja, ich sehe es nicht, dass er Willst du Gegner mich mal beim Bus ein bisschen beleben aushelfen? Vielleicht sind dort hinten Gegner. Ah, Schon das mal ist ein überlegt. schwierig. Oh, der Semtex ist tot, der Semtex. Ist eigentlich mehr platziert. Ein Team weniger. Und noch einer tot. Du hast das ganze Team ausgelöscht, jetzt kannst du auch mal gehen. Zwei Teams. Beim einen Team waren noch zwei übrig, beim anderen Team war einer übrig und ich habe beide umgebracht. Du hast irgendwie, ich kann das sehen, schon 8 Kills hätte ich da. So Eisen drum umgebaut, das ist ja super. Semtex sind alle unher. Also, Zweit, bessere Chance. Der Snow Sniper will ja mal mit uns spielen, einfach nicht heute im Moment in der Sache. Oh, kann er ja. Ja, absolut. Wo muss ich jetzt her? Da. Ja, holt erst mal gut. Zone ist noch gut. So, Ah, Mann. da der Zeit. Ja, schon. Aber ich will da hoch da. Gang hoch, du Charakter. Kommt mir jemand retten? Ja, wir müssen gerade Monach bist du. Semtex retten. Ja, keine Ahnung, wo er ist. Der schaut vielleicht auf Markierung, der wird dir angezeigt. Ah, ja. Jetzt sehe ich ihn. Ich komme so. Ja, ist ja gut. Ah, da hinten sind noch Gegner. Ach, scheiße. Dann sollte ich da Dings drin schmeißen. Da. Wie sieht man? Minis. Ja, nur eine Pistole. Semtex, ich komme. Kann das sein, dass Semtex mir zuschaut? Ich weiß nicht. Ah, jetzt. Eine Waffe. Ich bin nicht zugelassen, sorry. Was kriegst du denn für eine Bots an? Ach. Das gibt sicher. Finish den doch mit der Spitzhacke! Nein, ich muss auch Kopf Einisch! machen. Es ist doch so egal. Ich muss auf den Semtex riechen da. Semtex, ich komme. Ich muss wegen dir den Bot beseitigen. Da noch die Waffe Er aufnehmen. hat So. mich angeschossen und mein Schild kaputt gemacht. Oh. Ah, zum Glück ist da Wasser. Jetzt bin ich wieder so aus einem Dings rausgepumpt. Der hört doch auf, immer runterzukumpen. Ja, ist du gegangen. Kann ich nicht Ah, Mann, du wollen. kommst schon immer runter. Ich kann dir hier noch einen legendären ersten Schrotflinte anbieten. Links hat so eine Zipline. Ah, danke. Oh, ich werde überschossen. Ja. Nein, das war ich. Spaß. Ah, jetzt bin ich aber falsch weggezippert. Das ist ja weit bis dahin. Ja, ich tue ja über den Zippen. Oh. Kannst du eigentlich da unten auch wiederbeleben, wenn ich die Karte habe? Ja, Mili, ich gehe zum Bus, ich gehe die Karte reichen. Ich werde gerade beschossen. Ich schieße zurück. Ja, ich weiß noch nicht ganz genau wo. Muss man noch eine Plattform bauen, weil ich mit über dem Meer bin. Hinten. Ja, der zeigt sich nicht. Oh, ist das außerhalb vom? Ah nein. Aber bist du da im Gebäude in Semtex? Ja. Muss ich da irgendwie reinbauen? Also, reinschlagen? Ah, da komme ich nicht. Wo ist Stegen brauchen? Ah, hier. Ah, wo ist jetzt die Karte? Da. Gut, Hachkarte. Gut, auch schon nächstes Plus. Kommen wir wieder zurück ins Zöhnli. Da hinten ist was. Das erste markiert. Also ab zum Bus, Nili Hesi. Ich werde angeschossen. Wir brauchen Ich habe ihn mal Unterstützung. kurz umgerammt, aber er hat mein komplettes Schild zerstört. Ich habe nur noch drei Schilder. Ich bin über dem Bus. Ich bin vom Berg unten möglicherweise mit dem Auto. Ah, der beschissen mich. Da unten ist ein Bus. Hilfe, wir sind Komm. extrem. Komm. Oh mein Gott, wie viel sind das? Nein, nicht finishen, ich dumme Kind! Jedes Mal müsst ihr finishen! Du willst finishen. Ja, aber arrogant finishen und nicht so, weißt du noch, so das, finishen. Weißt du noch, den Salut machen? Nein, schieß einfach. Oh. Ich hab's nicht geschafft. Weißt du, Cervix, es gibt einen Unterschied von nicht finishen und nicht nicht finishen. Ein paar spielen noch kurz ein Emote ab, wo sie Salut machen, bevor sie sie umbringen. Andere, Ja, ich tu nur nicht finishen. Andere, die tun einfach drauf schießen, als wären sie besoffen, wie du. Und nochmal andere, die machen es nochmal schlimmer. Und die tun nämlich Teabaggen, bevor sie Nein, die umbringen. Teabag ist doof. Das macht man nicht. Das ist unanständig. Weißt du überhaupt, was es ist? Nein, keine Ahnung. Aber man macht es trotzdem. Das ist, wenn man sich bückt und aufsteht und das die ganze Zeit macht. Ja, aber das macht man nicht. Oder Loser Dance. Macht man nicht, Loser Dance. Eben, Also, das machen die. Haben sie gemacht. Jungs, das ist auch die letzte Runde. Er ist Mittagessen. Und dann ist wieder Stream. Ja, wir könnten vielleicht am Nachmittag nochmal einen Stream starten, ja? Ja, vielleicht schafft es Semtex, sie zu überreden für Lego Fortnite. Nein, Nein, Lego Fortnite. Sicher nicht Lego Fortnite. So. Es lohnt sich in einem Stream mehr als in einem Video. Das kann sein, aber ich bin nicht der Lego Fortniter. Oh nein, ist es. Ich kann ja Oder schon vielleicht mal, noch so ein Special Mode. Ich kann ja schon mal schlecht Dings da. Battle Royale, da muss ich nicht noch Ich wäre dafür, dass wir auch mal ein Spiel spielen, wo man, also in Fortnite, wo man nicht direkt stirbt. Also wo Semtex mal, nicht Semtex, Celfix mal länger als 20 Sekunden überlebt. Ja, wenn wir nicht gerne an die Hotspots würden gehen, würde ich vielleicht mal länger als 20 Sekunden überleben. Meine Aufgabe sind halt wieder Hotspots. Ich hab noch eine Aufgabe. Und die muss nicht bei Castle Doom sein. Was musst du machen? Ich muss noch das Auto nicht öffnen. Hat irgendjemand von euch noch eine Aufgabe, die er will machen unbedingt? Ja, ich weiß gar nicht, was ich für Aufgaben habe. Aber warte, wir kommen mal zu der Raft vielleicht. Da ist aber etwas Ich müsste anderes. dort Oh, ist kurz- doch etwas. Ja. Ich lande mal kurz bei der Raft und dort habe ich noch eine andere Aufgabe. Ich rannte da mal. Ist ja nicht weit weg. Dem Ding Markierung. da hier. Wer hat Ja gut, Captain America. Ich muss dort nur eigentlich eine Shadow-Aufgabe annehmen und dann kannst du schon machen. Okay, ich gehe. Ja, hier hat sogar der Böse. Wenn man stirbt, kann man gleich helfen. So, wenn Ja, vielleicht müssen wir holen, vielleicht nicht. Auf jeden Fall sicher. Muss sein. Aber ich glaube, das ist auch ein bisschen so. Ja, sicher. Ich bin nicht witzig. Okay, ich habe eine Waffe. Andere nicht. Ja, Schildtrank. Und ich werde ihn benutzen. Ich Gegner dort denken. Und ich bin tot. Super. Wieso jetzt das? Wie hätte das nur können passieren? Ich weiß es nicht. Mein Gehirn hat einfach einen Kurzschluss bekommen, hat einfach nicht mehr gemacht. Ich bin die Stege runtergelaufen, jetzt sind es zwei Gegner. Der eine steht vor der Stege, der andere steht links, ich schieße auf den links und treffe nicht, wo der hinter der Kiste steht, aber schieße weiterhin drauf, anstatt auf den zu schießen, der gerade mehr Pickaxe hat, wo er keine Waffe hat. Ich hab mir Pickaxe noch irgendwie. Sogar. Ja, der ist zu mir gekommen, mit Pickaxe, die hat auf sein Teammate geschossen, der hinter der Kiste steht. Das ist schlecht. Ich weiß nicht, wieso. Ich habe einfach nicht mehr gedacht. Und das Gehirn hat einfach abgeschaltet. Oh. Hey, nimm doch das Captain America Schild mit. Weil das Captain America Schild. Ah, du Du. schaust mir zu. Jetzt schau ich dir zu. Also, jetzt müssen wir mal Jetzt nicht. das Ding erreichen, oder? Die Karte. Ist nicht weit. Ist nicht weit. Nee, so weit. 200. Nein, 400 Meter. Hey, doch. Doch Nehmen wir dort gleich den Lambo. Ja, wir nehmen das Autos. Nimmst du Wollt ihr eins? beide ein Auto da? Nein, wir nehmen beide eins, ja. Wir gehen mit so einem Auto. Jetzt schau ich endlich das 12 Service. Schau jetzt nicht. Auto über das Leben. Ah, das ist ja da, wo wir auch starten da. Ja. Wo wir dann gegen sterben. Gut, same. Same Text, sehr gut, same. Da, was haben wir Der da? klettert glaub drüber wahrscheinlich. Der holt ab. Oh. So. Septex wird den Puls gemacht. Ah, ich hab den doch geschossen. Pickaxe, nein, Pickaxe, nein. Wenn er AFK steht. Oh, wo bin ich hergefallen? Das wäre so noch gewesen, glaub ich. Ach. Ein Pickaxe hat er nicht mal. Hä? Wo bin ich jetzt wieder? Ich würde dich provozieren. Ja, du bist unten. Im unteren Bunker. Du kannst dich. Warte, wenn du zwei Stege baust und dann dich abbaust, bist du oben. Dann bist du direkt neben mir, so gesagt. Oder du gehst einfach da oben. Dort ist die eine Schnur. Dass ich nicht so viel Leben habe. Da, gang da rauf. Gut. Und oben? Ja. Jetzt gehst du in diesem Gebäude runter. Lass mich ruhen! Bis ganz unten. Stege runter. Stege runter. Ja. Und da unten ist dann irgendwo. Da, deine Karte! Touchdown! Also, jetzt brauche ich nur noch Bus, oder? Ja, der nächste Bus wäre wahrscheinlich der hier. Ich höre Schritte, die mir gefallen. Servix, der Bus ist abgelegen, ich würde mir vorstellen, dass du dort hergehst. Obwohl Ja. Semtex näher dran ist. Ich geh mal dort her. Aber War Machines Arsenal ist schon overpowered. Also, Bus Okay, in die Richtung. Gut. Ja, pass auf, dort hinten sie war irgendwo gegen Gang weiter rechts. Gibt's noch Schieß nicht den Boden. Ich habe nicht den Bot angeschossen. Bin Ich nicht würde Bot. vorstellen, dass du nicht den direkten Weg nimmst. Ich schon. Wieso nimmst du den direkten Weg, wenn ich sage, nein, das sind Gegner? Die habe ich doch nicht gesehen. Oh! Ich sage, Semtex ist umgebracht worden von Gegnern, die OP-Waffen haben. Gang aussen um, damit die dich nicht umbringen und du gehst quer durch. Ja. Oh, noch nicht. Oh, noch nicht. Ich denke, der Letzte. Ding ist in der Lobby. Ich denke, der Letzte. Dann können wir ja auch noch eine Runde machen, dass es einfach schneller ist gegangen. Ich wollte noch vorher wollen sagen, bevor du bist in die Gegend gerannt, hätte ich wollen sagen, ich gang aussen um, damit du mich kannst holen, damit ich dir kann helfen, Semtex zu holen, weil ich genau gewusst habe, dass du Encounter mit einem Gegner nicht überlebst. Genau weiss, es geht immer gleich aus. Jetzt sind Gegner und du rennst einfach an ihnen vorbei Ah. und denkst dir, ich sehe dich nicht. Ist Semtex in der Lobby? Ja. Jetzt, erst jetzt aufgefallen. Ja. Ah. Muss ich das machen, dass ich ja die Lobby komme? Also zurück zur Lobby. Ja, jetzt können wir ja noch eine Runde machen, die ist ja schnell gegangen. Ey, es schauen drei Leute zu. X no Sniper noch hinten rein. Semtex, schaust du noch zu? Also, Du willst schon was. Ich bin bereit. Ich hoffe, Ist noch der Battle Runde, Pass leer. Semtex. Jo. Gut, machen wir noch eine Runde. Oh, ich hoffe, gerade der Battle Pass leer. Würdest du mal Start drücken? Ja, warte kurz. Ich muss nicht warten, bis du den Battle Pass Leer gekauft habe. Sally, Oh, ja, aber für andrückt. Gas. Ah, das ist das ja nicht super zu. In den Mond habe ich auch bekommen. Hast du jetzt schon gestartet? Ja, ich habe bereits. Also. Jetzt aber los. Ich muss einen richtig coolen Dummskin. Was ist jetzt mit dem Semtex passiert? Er ist zum Köter geworden. Ja, so ein Möter. Oder wie- Halt Mensch, halt Köter. Oh nein, nicht schon wieder das. Oh, Oh, das ich verstehe immer noch, dass ich den Film mit dir geschaut habe. Wer baut jetzt da schon? Niemand. Die, die bauen. Ah, Semtex hat gebaut. Entschuldigung. Ah, ich kann dich ein bisschen überbauen mal. Eine Wand. Ah, ich habe keine Baumaterialien. Also. Ey, ich hätte eine interessante Idee. Lass doch mal. Servix, du gehst in die Mitte der Map, gehst zu irgendeinem Bus und baust dich mit Metallwänden. Und du wartest einfach mit dem Bus. Und ich gehe zum Text spielen durch. Nein, nein, nein. Und du bist einfach nur neben dem Bus und wartest darauf, dass irgendjemand stirbt, damit du kannst wieder leben. Ich sehe das irgendwie als langweilig an. Ja, das ist sehr langweilig. Wenn wir den Raft gehen, Ich finde, hier ist sehr sicher gewesen, gell? Dort habe ich noch Aufgaben, die ich nicht machen konnte, weil ich gestorben bin. Also, Außerdem gibt es jetzt Emma Frost. Hat Rot. Ich gehe mal zum Roten, dann lebe ich vielleicht 10 Sekunden länger. Ja, ungefähr, ja. Und dann kommen wir hingern zu Raft und dich aufstellen. Du bist ja dann gestorben inzwischen. Ja, vielleicht noch nicht. Vielleicht kann ich mein Gehirn. Ja. Vielleicht bleibt es. Vielleicht sagt das Gehirn nicht einfach, ich nehme einen Koffer und gehe. Ich glaube, du hast ein bisschen zu grosse Hoffnung. Also ich hätte eigentlich nur. Ja, jetzt, wenn ich Gegner sehe, kommt das Gehirn ein Kurzschluss. Entweder rebootet es ganz schnell oder es bleibt aus. Haben wir schon Gegner? Monsieur Semtex? Nicht tot? Bei mir schon, oh ja, bei mir sind ganz viel. Ja, bei uns auch. Zweiter tot. Er ist runtergekumpelt. Zwei Tote. Also du hast alle gekillt. Drei Tote. Warte. Drei. Und ja, alles verpasst. Zum Glück sind die auf dich getroffen und nicht auf mich, sonst wäre jetzt eh tot, eh tot und ich tot. Ziemlich sicher. Das ist jetzt also gut gemacht, hast du die alle gekillt. Da hast du doch auch eine Kiste gehabt. Ich glaube nicht, dass echte Spieler waren. Ich glaube, ich habe einen Gegner. Hat so solche, die nicht echt sind. Ich bin gerade wieder da. Das ist sehr. Gehen wir rum, gehen den Nili Hesi retten. Das war mies. Das Ich habe noch keinen Schaden bekommen. Ich habe Schaden bekommen. Ich bin low. Ich gebe auf. Ich bin weg. Rett mein Leben! Hilfe! Können wir bitte zuerst mein Leben retten, bevor nichts tut? Ja, jetzt schon. Lebensproblem. Ja, bei mir geht es auch noch viel besser. Also ich sehe den Tod als ein Lebensproblem an. Also ich nehme das Auto und komme dich riechen. Ich kann ja einfach über die Karte fahren, oder? Ja, sollte gehen. Und du hast ziemlich viele Leute. Ja, viel Leute. Oh mein Gott, wieso baut er? Ah. Mein Typ hat gebaut, anstatt irgendetwas anderes zu machen. Jetzt irgendwie noch gerade so eine Karte gefunden da. Oh nein, oh. Oh. Nein! Ja, Typ. Jesus, Marei. Da müssen wir grob nochmal eine Runde machen. Ja, ich habe ein Dreier-Team gehabt. Ich habe 7 Kills gemacht. Sagen wir es mal so. Ich habe einen umgeschossen, dann ist der nächste. Dann habe ich auch umgeschossen, dann ist der nächste, dann habe ich umgeschossen, dann ist der nächste, dann habe ich umgeschossen. Muss ich sagen, währenddem ich den einen gekillt habe, hat der andere, also hat der dritte den ersten wieder belebt. Und dann ist der Dritte gestorben und der Erste hat den Zweiten überlebt. Dann hat der Zweite den Dritten wieder überlebt, während ich den Ersten umgebracht habe. Das Bis tönt irgendwann extrem ich kein Leben mehr hatte und dann war ich so low, Oh, dass der hat aber irgendeiner von denen mich geschafft hat, mich umzubringen. Wie viele Runden wir machen jetzt noch? Ja, jetzt machen wir einfach noch eins. Einfach, wenn es gut ist, machen wir noch eins. Und wenn es nur so ein 5 Sekunden Spiel ist, können wir noch 2, 3, 20 machen. Also, wenn wir am 5. An einem sicheren Ort landen, dann brauchen wir vielleicht ein bisschen länger. Was ist mit dem Raft? Ja, Raft ist super. Aber das waren alle drei dort. Monsieur Frebgas, der, der man doppelt gehört, das ist der Semtex, der spielt nicht mit Headset. Aber es ist nicht ganz extrem schlimm. Es ist akzeptabel. Aber wir müssen wirklich mal, wenn wir jetzt den Raft haben wir, also ich habe auch Aufgaben dort. Servix, du hast vielleicht auch Aufgaben dort und so, aber das ist ja euch egal. Möglich, dass ich Aufgaben habe dort, weil ich weiß nicht, wie schaue und finde sie nicht, begreifen sie vor allem auch nicht. Ist jetzt besser mit Ja. Und vor allem, dort ist es Emma Frost und wenn irgendein Gegner die umbringt und das Amulett hat, wenn wir das Amulett nicht haben, dann sind wir am Arsch. Ist eben so Und das Amulett ist OP. Ich bin aber auf Discord. Vor allem in den letzten 10 oder so. Ah, das ist. Da musst du mal Discord nicht aktivieren, nur Fortnite. Habe ich jetzt eben gerade. Das habe ich vorher einfach wieder vergessen. Ah, und dann hört man sich natürlich auch doppelt, das ist so. Ja. Das ist jetzt wieder gut. Ja, ich höre es natürlich so gut wie gar nicht. Ja, Es jetzt ist kannst du immer mein Mikrofon so. Immer. Meistens Das Mikrofon vielleicht ein bisschen näher nehmen. Ja, jetzt kannst du sonst, wenn man dich nicht so doppelt hört, kannst du das Mikrofon ein bisschen näher nehmen. Also, gut so. Jetzt hört man dich deutlich besser. Ja, aber der Gläser ist immer noch lauter. Also Semtex, du musst mich dann wieder retten, da sicher wieder überfordert mit allem. Gäbig, wenn ich Waffen hätte. Ja, fände ich auch. Ich habe schon Holz. Ich kann irgendetwas bauen, aber ich kann ja nicht bauen. Das ist eine schlechte Voraussetzung. Sehr schlecht, sehr schlecht. Uff, ich habe schon meinen ersten Gegner umgebracht und war low, aber alles gut, hat das Bett gedroppt. So. Also, ich kann mal etwas machen, ich habe etwas Kleines. Da hat es Zeugs. Was ist das? Oh nein. Keine Ahnung, was das ist. Ich habe mal vorgeschossen, das wollte ich nicht. Ja, gescheiter das da. Ich muss mir mal wieder eine Waffe in die Hand nehmen. Stirb, stirb, stirb. Gut. Können wir den Rock holen? Oh, Wenn wir zum Nili Hesi gehen. Das war ein Filmgegner. Oh mein Gott, der hat mich so. Ja, jetzt müssen wir anschauen, jetzt ist er schon wieder rum. Aber ich hau ab. Der ist aufs Dach gekommen, aber ich habe vergessen, dass es im Dach ein Loch hat und der hat das Loch abgeschossen. Und der Headshot gegeben, weil wir hinter dem Ding versteckt haben. Ich schnacke in eure Richtung, ne? Wenn Das ist mal gut. Ich komme in diesen Turm da, dann könnt ihr es vielleicht noch schaffen, mitzuholen, bevor ich ganz tot bin. Du einfach kurz das ganze Team. Ich habe da noch einen, der da umfahren will. Wie wär's denn zuerst wieder? Ich bin nicht mehr lange auf dieser Welt. Wer muss den noch umfahren? Da, der schießt mich schon. Ah nein, jetzt ist er eingestiegen in mein Auto. Hallo? Oh mein Gott. Das ist der gemein. Dir sind Gegner immer wichtiger als Teammates. So, komm, Ich bin ja Schnell, schon da. jetzt ist spät. Wenn ich wüsste, wo du bist. Hättest du einmal einen Gegner ignoriert? Nein, das Aber geht nicht. ey! Vor allem, ich habe meine Taschenbelegung geändert. Jetzt verdrücke ich nicht die Ah. ganze Zeit. Ich habe so guten Loot gehabt. Wo ist der Bus? Ich habe endlich mal die gute Shotgun gehabt und nicht die Drecks-Shotgun, die nur drei Schüsse im scheiß Magazin hat. Und dann stirb ich direkt und dann kommst du wieder und dir ist ein Gegner wichtiger als ich. Ja, ich kann dich ja nicht retten, wenn mir der Gegner. Der Gegner war ein Noob, der hat dich ignoriert. Nee, Sag ich, du bist. Darum habe ich unbedingt zu der Raft auch wollen. Wo ist eigentlich Der der Gegner. Vielleicht schaust du mal, der ist markiert! Oh mein Gott, ich sterbe Ah, noch. da hinten. Es gibt einen, der näher an dir ist. Schon? Oder Wo besser denn? ist. In die andere Richtung. Weißt du, es wird dir auf dem Bildschirm angezeigt. Ja, kannst du mich Genau. mal führen? Ich weiß nicht mal. Schaust du es selber, wenn du etwas auf die Reihe bekommst. Nee, das ist schwierig. Oh, das tut nicht. Okay, nimm War Machines Arsenal. Sofort, Oh, nimm das. Du hast Doppelpistole, schlecht. Du hast zwei Doppelpistolen, tu die eine weg. Ah, Tu die schlechte weg. Die da. Ja. Danke. Also, Aber wo der ist Typ hat. Erklär mir Die andere genau, wo Richtung. der Bus soll sein. Oh mein Gott, schau auf die Karte! Ja, oben, unten, links, rechts, ich bin. Wird dir angezeigt. Drei machen einen Kreis. Das ist Semtex Karte, die kannst du auch noch nehmen. Ah ja, die nehmen wir. Wie du eine halbe Stunde gebraucht hast, bis du deine Pickaxe hattest. Andere Richtung. Ist da nicht? Andere Richtung. No. Es hat ja gar keinen Bus da. Ja, richtig. Ah. Weißt du, du könntest einfach. Okay, er hat jegliche Türen ignoriert. Ah, die Tür ist etwas für Anfänger. So, ich muss da noch einen Schlürfer nehmen. Gut, du jetzt ab in die Dings. Der Bus Das ist ist aus aber der eine Scheißwaffe Zone. da. Ja, es ist geschützt, es ist gut für dich. Das schießt ist nicht selber. automatisch. Okay, Vielleicht jetzt, solltest du das Inventar sortieren und nicht Heilig an der ersten Stelle haben und an der letzten Stelle eine Waffe. Ich muss jetzt mal zu einem Bus und vor allem die Zone. Der Bus ist außer von Zone. Über dir schießt jemand, der wird dich sehen. Das Geschütz hat er schon gesehen. Der So, gumpelt jetzt gerade runter. das Geschütz so machen, was es macht. Nimm War Machines Arsenal und Linksklick und Rechtsklick auf ihn drauf. Die Raketen machen Flächenschaden, mit der Waffe triffst du sowieso nicht. Also. Da, der hat sich dort aufgebaut. Der ist rechts unter dir. Ah, das ist aber nicht. Nee, rechts. Ich sage, rechts hinter dir. Und So du was. drehst dich nicht um. Oh. Siehst du, du musst Sachen selber auf die Reihe bekommen, weil sogar wenn ich dir sage, wo der Gegner ist, schaust du in die falsche Richtung. Ja, aber das ist so eine schnelle Runde gewesen, da können wir so auf eine Szene machen. Ja. Aber nächstes Mal lass bitte zu. Ich sage, hinter dir kommt der Gegner gerade rauf. Ah, das sind viel Und du zu viele schiessest Informationen gewesen. Und du schiessest das scheiß Dreieck ab. Snow Sniper auf Rebas oder auf Rebgas. Ja, wir machen auch so eine Runde noch und dann gehen wir offline. Und Tilted Zone Wars, was ist das? Oh mein Gott, du weißt nicht, was das Zone Wars ist? Nein. Das ist wie ein Battle Royale, aber die Zone kommt und es ist nur eine Stadt. Aha. Und es ist Tilted Towers. Ja, Darum aber Tilted Zone, Zone, Semtex hat War. scheinbar vorgeschlagen, dass wir das so spielen. Und wir könnten, haben Bock auf Teams? Ja, können wir schon, einfach auch nicht mehr jetzt. Weil wir jetzt einfach noch eine Runde machen. Vielleicht noch zwei. Und dann ist das. Ah, wir sollen Also. nicht mehr auf Raft landen, Nili Hesi. Doch, eben schon. Nein, das ist glaub besser so. Es ist besser, wenn wir auf der Raft landen, weil wer Emma Frost umbringt und das Amulett hat, kann uns immer tracken. Das Track, Ist schon besser als ein Sterben, oder? Ich weiß nicht, EMP, der Track EMP, der hat zu große Range. Und am Schluss, wenn die Zone klein ist, der steht in der Mitte vor der Zone und der weiß, wo jeder einzelne Gegner ist. Das Amulett darf niemand haben, abgesehen von uns. Oder wir sind am S. Ich komme Da unten, dir wir können direkt raus. Ich komme dir nicht mehr retten. Es Eh für immer weiter so. Wir hätten vielleicht bessere Chancen, wenn alle drei wieder Raft wären. Und ich muss eigentlich nur, Ich tu da landen. Ich sterbe immer in diesem Turm. Komme nie aus der, direkt vor dem Turm ist meine Aufgabe. Oh nein, vor mir ist einer, so mit einem Daumenhändchen. Oh. So, ich möchte Altersschwäche. Du meinst ein Skin Ben. Oh, Ja, der kann den noch nicht haben. Das ist Oh, das sieht auch gefährlich aus. Die landen da um mich um, überall. Das ist so etwas von am Arsch. Aber ich sehe Dinos hoch. Ah, da bist du noch. Hier unten sind einer tot, aber ein Gegner lebt noch auf jeden Fall einer. Der ist irgendwo unten. Der gibt mir. Und gib mir eine Waffe. Ja, ich habe nur eine. Und ich habe den Gegner noch nicht gefunden. Er ist wahrscheinlich abgehauen. Und der low ist. Das ist gut. Also low ist gut. Oh Oh, bei mein mir Gegner. Bei mir Gegner. Nein, bei mir Gegner ist viel schlimmer. Er trifft mich nicht. Aber er hat mich tot getroffen. Er hat mich wahrscheinlich gut getroffen. Ey, das ist ein Typ, der hat 2 Trillionen IQ. Der hat eine legendäre Waffe gefunden, er hat sie auf den Boden geschossen. Bei der Tür. Ich komme daher, nehme die Waffe und er erschießt mich mit einem Headshot. Das hat Hey, er gut das nicht mal aufgeben, dort zu landen. Ah. Das Ja, es ist halt einfach schon spannend, wenn man gerade sofort auf Gegner trifft, waffenlos. Es ist. Aber ich will doch eigentlich nur. Warte mal, geht es? Ich muss. Vielleicht wird es mir ja anzeigen. Gibt es andere Orte, wo ich das kann machen kann? Nein, ich weiß nur einen einzigen Ort, wo man Shadow Aufträge kann annehmen und das ist der Raft. Hier. Gang direkt unten durch, vielleicht durch den Tunnel, aber ist egal. Da ist rechts in der Zelle rein. Was? Danke. Nice play. Ja, das Gefühl, steht aber neben mir. Es hat eine Tür, ne? Warte, das war eine Karte. Ja, und dann der zweite. Und über dir ist ein Bot und ein Gegner. Und jetzt noch ein Ja, gang Bus direkt und dann, wow. Ja. Das ist Service. Das ist der Bus, den ich vorher gemeint habe. Ah, Du hast knapp eine halbe Stunde gebraucht, um den zu finden. ja, oh, der wird gerade gebraucht. Gang dort her, Push. Nein, ich bin tot. Du hast 100 Snow 100. Sniper und dir einen schönen Sonntag. Bitte schön, Snow Sniper. So, ich Bis zum muss nächsten Mal. Drei Eliminierungen in den letzten 16 Spielen muss ich schaffen. Oh no, Aufgabe. Zwei Shadow-Aufträge abschließen. Aber ich frage mich nur. Wo? Dann noch seltene Truhe öffnen. Semtex, ich glaube, du kannst zum Bus gehen. Ist noch rot. Super T-Pose. Komm mal raus. Wenn du jetzt zum Bus gehst, wirst du knapp genau dann, wo du dort bist, wird du wieder Energie haben. Das ist berechnet. Klar. Ah, dann nicht ständig Energie. Nee, dann nicht. Aber das macht es schneller platt. Ich weiß nicht, ob Super. das so. Schon mal alle Gegner angelacht. Samuel. Der mit dem Kreis, wo zu dir. Das nicht mehr. Er schafft. Jetzt wieder. Er schafft einen rechtzeitig. Ah, der schafft. Das schafft. Aber der Gegner schafft es nicht rechtzeitig herzukommen. Das war jetzt easy peasy gewesen. Also Semtex, Oh, er ist da, er ist da. Nicht mein Leben! Ja, warte, ich lande grad. Ich bin. Hä? Ich bin durch eine Wand erschossen worden. Gang nicht geh pushen, Cervix. Du hast keine Chance gegen den. Ja, komm schnell zu mir. Du kannst dich aufklettern. Nein, hier innen. Oh. Ich habe nicht können klettern, ich bin gestorben. Oh, Hey, aber es ist ja super, dann können wir ja so oft noch eine Runde machen. Ja. Ist schon sehr gut, wenn ich sage, vielleicht solltest du nicht hergehen, wo die Gegner sind. Wenn es drei Gegner sind und jeder einzelne von diesen drei Gegnern könnte es mit drei von dir nehmen. Wenn ihr wieder dort landet, ich komme euch nicht mehr so retten. Nein, es in einem Kreislauf und nie wieder raus. Dann ist es immer. Ja, jetzt landen wir doch mal die letzte Runde irgendwo, wo es nicht gerade so ein Hotspot ist, oder? Ja, okay. Boah, ich muss jetzt was mit dieser Einstellung mal euch Leute machen und alles andere riesig machen. Also jetzt kann der Semtex kann mal markieren, wo wir hergehen. Und dann gehen wir alle drei dort her. Landen wir doch dort neben der Raft, wo der landet. Dann gehen wir zu der Raft rüber. Ja, ist langsam langweilig, jede Runde ist immer genau das Gleiche. Ja, weil wir nie eigentlich Ort gehen, was immer gleich abläuft. Damit wir das Das mal Team kann nicht umbringen, aber es dort landen, wo der Semtex tut markiert. aber geht. Und Der bei nachher Captain America. gehen wir alle drei an den gleichen Ort, dann habe ich längere Chancen zu überleben, wenn ihr mich könnt beschützen. Und dann gibt es einen epischen Sieg zum Abschluss. Da war's. Hoffe ich nicht zu viel. Ist der Ja. gut? Der, der den Bär zusammen markiert hat, dorthin. Okay, warte. Okay, dann gehen wir dorthin. Nee, Junge. Semtex. Was ist das für ein Huhn? Was ich finde, das ist super. Es Hühner können nicht fliegen. Das muss schon, das ist Killerhuhn. Und du bist viel zu schwer für das Huhn. Ich bin Absoluter Killerhuhn. Ich bin Hund. So. Ich hole direkt den Lund drauf. Und ich fahre drauf. Ich bin jetzt egoistisch. Was ist Lambo? Gegner anzulocken? Nein, für die Ufer. Naja, das Gegner locken war, glaube ich, erfolgreich. So wie das war. Lili Hesi? Da. Brauchst du das? Ah nein, du bist voll, hä? Ein Ding, der Shotgun von mir. Ich kann dir eine Schrotflinte geben, ja. Wo bist du, wo bist du? Ah ja, eine, also. Das, Ich will sie loswerden, ich hab die nicht gern. Jetzt muss ich schauen, dass das funktioniert. Da. X Irgendwie habe ich die drücken, Story fallen lassen. weitergemacht, aber ich weiß nicht wie. Ich habe jetzt nichts Habe ich gemacht. Schrotflinte vor? Nein, die Schrotflinte nicht vorgeschossen. Das ist dumm gewesen. Wie tun denn die scheiß Schrotflinte fortschießen? Echt, das ist weggeschissen. Hä, wieso? Was habe ich jetzt wieder gedrückt? Nein, gang vor, wie komme ich da wieder raus? Ahnung. Ah, Mann. Also ich kann die Schrotflinte nicht abschießen. Glaub. Ich bin zu doof. Der Zug kommt, ne? Ah, ich kann die Wir Schrotflinte warten. Abschießen, indem ich eine andere Waffe nehme. Dann geht sie automatisch aus, oder? Ja, wir könnten warten, bis der Zug kommt und dann auf den Zug gehen. Da Weil ist die der hat noch keine Schrotflinte da. Habe ich nicht. Ja, aber da haben wir schon drüben. Ich glaube noch dazu. Okay. Ja, habe ich gerade sagen. Muss ich einsteigen? Ist das ein Zweiplätzer? Ja, aber. Ist schon noch zweiter? Nein, du kannst oben drauf steigen. Steig oben drauf. Das ist sicher eine Herausforderung, die du musst machen, oben drauf steigen. So, auf den Zug, so wie in einem Film. Kumpen drauf. Ja, guck drauf, jetzt schaffst Ich bin ja gespannt, ob du das schaffst. Du. Oh, da, Papa! Kannst Also, ich hab's geschafft. Ich guck Bäume mit dem Ja, Motor. den Zug kannst du ja gar nicht abholen. Der einzige Unterschied, das ist, dass ich es aber schafft. Okay, Splashies für niemand. Nein, wir sind global voll, oder? Ja. Was Okay, ist du das hast denn jetzt jetzt? Was machen wir Hacken. da? Ah, hacken. Hat jemand noch. Warte, ich nehme Biggies mit. Also einfach für Essen. Will irgendjemand Schildbrecher Granate? Nein. Wenn du die Granate schießt, ist die Schild kaputt. Also, Jetzt auch komplett. Mit dem kann ich sowieso nicht anfahren. Das, bis ich weiß, wie das Ey, funktioniert, bin ich dreimal Er hat sogar eine geschossen. gute Range. Super. Ich werde Du wirfst, beschossen. Schießt. Ich werde beschossen. Du haust da. aus und du wirfst es. Tot. Ich habe nichts für den Also, Fernkampf, also Darf ich es angreifen? Gibt's da. ich Können kann wir nicht aufhalten. die Granate weg tun, aber ich will nicht eigentlich. Willst du angreifen? Ich komme! Greif du nicht an, wir müssen eben drauf warten. Nein, Ja, willst du tot. angreifen? Aber ich will drauf. Alle tot. Dann mach doch. Hast du auch gekillt? Jetzt habe ich die ganze Loot für mich. Ja, schon gut. Ich brauche Munition, ich habe schon wieder alles verballert. Lass mir noch ein bisschen Munition, Semtex. Ich habe die ganzen wichtigen Sachen vom Zug geschossen. Was für Munition brauchst du denn? Gewehr. Ich kann dir das geben. Da, etwas gefunden, sehr gut. Ein besseres Gewehr, ein Kampfsturmgewehr. Hier, Ah, mit Zielfern. Sie. Oh, merci. Super, danke. Solltest du jetzt genug haben. Jetzt bin ich voll parat. Ich probiere mal irgendwie zu euch zu kommen. Aber ich muss die ganzen Sachen mitschleppen. Also wir gehen da mal hier zu dem Gebäude, oder? Jetzt so ein Bum-Bum-Zeug. Ja, ich hab schon das Gut so mit Ja, Visier geh mal zu dem Gebäude. Ich probiere mal dort herzukommen. Das Huhn landet. Ich hab jetzt wirklich die Sachen mitgeschleppt bis hier. Heilautomat. Ja, das ist. Hier ist genug heilig. Soll ich jetzt das Medipack aufnehmen? Okay. Hier sind zwei Biggies, das Ding und das Medpack, was schon genug hat. Hier, erzähl ich red mal mit dem Bot, einisch. Dann ist er freundlich zu dir. Also kennst du ihn. Besser gesagt. Okay. Muss man da etwas kaufen? Hier sind drei Biggies. Kann irgendjemand das mitnehmen? Nein, Irgendjemand noch Platz? nein, bin voll. Das sind ganze drei Biggies. Aber was ist denn da hinten da, das Ding, das da so leuchtet, so wie es aussieht wie ein Parabolspiegel da? Was? Dort ein bisschen rechts vom Punkt, wo Semtex Wegpunkte gemacht. So, das ist eine schöne Krank. Willst du meine In die Schildbrechergranate? Richtung. Hier, ich will noch meine Schildbrechergranate. Die leuchtet. Wie Schau mal, Zerfix. So geht's. Schau mal, du nimmst sie in die Hand, holst sie aus und dann wirfst du sie und dann ist das Schild von dieser Person kaputt. Ja, wenn wir mal dort hoch. Ja. Oh, das ist ein gutes Ding. Schrötere. Ist das Schrotflinte? Ah, Maschinenpistole. Ah, das ist doch gut. Ach komm, scheiß auf die geile Granate. Aber wenn wir mal dort hoch schauen, dort oben hat es so einen schwarzen Kopf. Was muss man dort? Was kann man dort? Ich weiß nicht, was damit, aber okay. Ja, wir haben gerade ein bisschen Zeit, oder? Ja, aber schwarzer Kopf, ich sehe den nicht. Mal auf der Der Minimap. Karte. Ach so! Das ist Bots dort. Das ist so eine Anlage für Ah, die Sturmvoraussageanlage da. Genau. Oh, Mist, das Sprungbrett. Nicht drauf kumpen, nicht drauf kumpen, das spickt mich fort von hier. Du, wenn du es überhaupt triffst. Ne? Weißt du noch? Ja, das letzte Mal ist es nicht getroffen. Über die Insel, über das Standpad drüber gekumpelt und ab zur Insel geflogen. Ja. Das passiert aber nur dir. Ah, Ich habe Zugangskarte. Fortnite Fails Compilations angeschaut. Ich habe noch niemanden gesehen, wo dem das so passiert ist. Das ist Was mir noch nicht schießt? Was gesehen. schießt? Ich, auf Ding. Warte. Ach, nicht schießen. Wenn ich so und nachher so. Perfekt. Jetzt hast du die Karte und jetzt kann man schauen, wo das Kommt mal hierher. Zone hergeht, oder? Ich werde den Bunker aufgehen. Oh, Gegner, Gegner, Gegner. Wo? Ich bin meiner Markierung, wo sonst? Ja, ich komme doch nicht raus. Und Ey, ich markiere etwas, du fragst wo. Das ist so Abfuck. Du musst Ist kommunizieren es mit mir. so schlimm? Da kommt einer. Nervt einfach, wenn ich sage, bei meiner Markierung und er fragt wo. Oh, ich bin fast ein bisschen wie tot. Ich muss da mal so ein bisschen wie Deckung. Ah, ich hab mich tot. Super kurz Begis. Ich habe noch drei Leben, Ah, ja. ich muss mal heilen. Ja. Mach das. Ich mach auf, weiter. Einer tot? Sehr gut. Wo ist der andere? Ah, der andere ist hier unten irgendwo. Hat sich eingebaut übrigens. Dann bauen wir wieder raus. Nein, der ist unter uns, der ist im Bunker rein. Schon, das geht. Ja, der ist im Bunker rein. Ja, der ist ja aufgegangen, der Bunker. Aha. Ich höre ein Auto. Ich loote gerade den Bunker. Jo, hat er Der schon gefunden, der Typ? Ja, der hat sich da eingebaut. Ich warte jetzt, bis er rauskommt. Hier sind Shuris Black Panther Krallen. Zweimal. Jetzt hat noch ein Schild, hat irgendjemand ein Schild? Ich habe einfach noch Ja. ein Ding. Wenn hier willst du herkommen. Zu dir? Und das brauche ich gleich Ja, hier unten selber. im Bunker. Okay, ich bin im Bunker. Schau mal, da ist der Typ, ne? Der Spieler. Da hat er Jetzt geh ich. Ah, ist rausgekommen? Hast du noch? Gut. Ja, bin noch dran. Ich arbeite Ja, dran. hier, den hast du noch. Genau. Hier, ich mache mal auf. Ich lese zuerst noch ein bisschen Sturmkernmunition. Ja, ich muss heute heilen. Ja, warte. Ich habe gewandt, ich habe gewandt. Ne, ich will es ja kaputt machen. Ja, dann kann ich sie neu platzieren. Ich sehe ihn, ich weiß, wo er ist. 150? So. Gut. Hand auf. Es hat hier da so ein Krauenhändchen da. Falls jemand Eben, habe ich ja gesagt. Habe ich markiert sogar. Oh, ich kann jetzt fast noch ein bisschen Sturmkernmunition droppen. Ja, warte. Also haben wir jetzt schon wieder einen? Vielleicht sind wir gut. Also dir. Also. Der Falsch hat sich genommen. Ja, das meiste. Hier warte ich für den noch was Biggies. Einer, zwei, fünf, beide da. Da, danke. Und irgendjemand kann auch noch den Biggie vielleicht mitnehmen. Dann habe ich wieder Platz für etwas. Ich muss da noch Waffen mitnehmen irgendwie. Cervix, hast du noch Platz im Inventar für Biggies? Nein. Semtex, hast du auch Biggie Platz? Natürlich. Ja, sechs Platz. Gewalt. Hast du übrigens dabei? Also, weiter geht's. Sollen wir fahren oder was? Ja. Ab zur Insel. Oder ist jetzt so die Karte, wo man kann schauen, ob die Sturmphase oder was? Ah, doch, haben wir gut gemacht. Ich sehe hier nur einen Sturm vor sie. Wir sind noch innerhalb. Der nächste Sturm wird. Die Insel wird aber nicht drin sein im nächsten. Ah, ich habe mein Auto gefunden, mein Auto. Ah, kann man so aussteigen, hä? Ja, ich muss ja schon nachdenken. Fährt jemand von uns Auto? Ja, der Ili Hesse ist ein bisschen rumgurken. Okay, dann nehmen wir die Insel mal ein. Und unten ist nicht immer noch der Lambo. Kommt alle hier rein, dann geht's schneller. Ey, Semtex. Wenn du hier reinkommst, geht's schneller. Nein, das funktioniert nicht. Doch, das geht schneller. Fahr kurz! Ich muss etwas essen. Ich habe zwar eine schlechte Erinnerung an die Insel. Das letzte Mal, als ich hier war, bin ich dann über Bist du das runtergeflogen? Jump-Pad ausgekumpelt. War Machine Arsenal. Ja. Ja. Nimm du das. Achso, Muss ich doch aufnehmen und ablegen irgendwie, oder? Hast du doch gesehen? Ja. Für die habe ich Aufgabe. Hyper. Ich Muss habe dann- X Wasser geskumpt. Brauchst du das sowieso, das ist sowieso gut für dich. Ich schaffe es für X Wasser geskumpt. Nein, ich schaffe es nicht. Kann mir Ein ist jemand Inventar, rausziehen. Da ist Bist du runtergekumpelt? Nur so die Info, mir kann nicht von der Insel X Wasser kumpen, wenn ich es ausprobiert. Okay. Wie tun jetzt das Sehr abwerfen? nice. Inventar ein und dann rausziehen. Nicht die Hesse. Ich geh mal kurz an. Danke. Ich nicht weg. Ah, cool. Jetzt habe ich da einen Auftrag geschafft. Danke. Ich glaube, du bist einfach nicht so tief im Wasser gekumpelt. Kann das sein? Wo seid ihr? Nein, ich komme nicht auf den Unten. Strand. Wie seid ihr angekommen, ohne dass man stirbt? Also ich bin tot, aber also jetzt nicht mehr. Intelligenz. Ah, Jump Pad, das schaffe ich. Ja, er wird nicht drüber gekumpelt. Er ist drüber gekumpelt. Hey. Alles gut, Hä? alles gut. Er lebt? Ja. Was? Das ist das erste Mal, als ich das Jump Pad überlebe. Ich sehe so, wie du von Insel wegfliegst. Und ich meine, ich hab gemeint, du bist wieder drüber gekumpelt. Du hast gesagt, hat so ausgesehen, als wärst du schon runtergeflogen. Aha, aber irgendwie bin ich zu dieser Markierung geflügert. Wie hat er das Jump Pad getroffen? Er hat doch noch nie ein Jump Pad getroffen. Nein, bis jetzt bin ich gegen daneben gekumpelt. Das hat noch Kiste, die gar nicht offen ist. Ja, dann ist es. Tschüss. Tschüss. Ah, hier ist der Bunker, wo wir vorher waren. Ja, Interessant. Der Raft ist immer noch im Kreis. Musst jetzt nur noch Wir zum sollten Raft. weiter in die Richtung gehen. Für die nächste Zone. Nein. Links von uns wird geschossen. Ich glaube, Semtex ist am Schießen. Ich glaube, ich werde erschossen. Ja, ich renne gerade in die Richtung. Ich komme. Mit Super Speed. Einfach nicht so richtig schnell, aber ich komme. Oh mein Gott, ich bin so schnell mit diesen Dinger. Ja, also. Sagen wir Das so, sind sechs Uhr. ich bin besser im Modus, wo nicht Battle Royale ist. Und das kann ich beweisen. Das kann ich sehr gut. Also da, einen habe ich. Den zweiten werfe ich noch. Wo ist er gelandet? Irgendwo da hinten, ja fast kein Leben Und da mehr. mit Semtex. Oh, er schießt mit Bomben, schießt Arsenal. Nili Hesse, ich komme mir das Leben retten. Ja, Cervix lenkt noch kurz ab. Ja, ich tue noch ein bisschen ablenken. Ich tue sogar treffen und wieder ablenken. Ja, er stirbt vielleicht nicht. Jetzt geht's. Wo ich will ja nicht Leona müssen holen. Ja, aber ich Sonst habe bleib in Deckung. Ich muss mal in Deckung und so das Dings. Hast du noch Ding hier? Ich brauche noch. Wir haben noch drei Leben, ich gehe mal in Deckung. Ja, habe ich doch gemeint. Komm in Ah, Deckung. hast du das gemeint? Okay. Ja, vorher Leben gesagt. dir wieder? Er schießt auf mich, ja. Er trifft mich sogar. So eine Überraschung. Oh, da ist noch ein anderer. Der meint, er wäre allein. Ja, die sind zurück gewesen. Ja, das war doch der Einzige, der noch lebt. Dort oben ist noch einer. Dort. Nice. Wir sind aber gerade ein bisschen im Low Ground. Dann muss ich High Ground. Ja, ich treffe nicht auf. Oh, mal rauf. Ich werde angegriffen Oh, zielt auf mich. von einem Schutz. So Dings. Das ganze Dreierteam. Die haben mich da überlaufen. Umzingelt. Okay, Soul Fight. Wer will? Er hat einen Soul Fight. Wo sind die her? Hast du die abgehauen? Nee, auch nicht. Oh, der schießt auf mich. Naja, trifft aber nicht ganz. Sie oben auf dem Hügel. Oh, ich bin low, ich bin low, ich bin low. Fuck, was ist so? Und bitte, ist das. Ich muss mich heilen. Medkit. Seid ihr auf dem Hügel oben? Leben, Ist der clear? Leben, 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 Leben. Ah. Ah, Semtex ist tot gefallen. Wo ist Cervix? Haben wir seine Karte? Ja, also Semtex hat meine Karte. Ja, gut. Komm mit alle beiden Dinge einfach mal schauen. Schnell, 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 schnell. Hat so einen Bus. Ja, sicher. Wenn ich es überlebe. Nein! Nein! Jetzt sind wir tatsächlich in der Zone reingeschossen. Ja, okay. So nach, er hat einfach so runtergekumpen. So, also. Ich gehe jetzt So gerne. nach, aber doch so fan. Wir tun jetzt so essen. Ja, ciao. Oh, egal. Ich bestelle mir irgendwie McDonalds oder so. Nein, ich bestelle mir auch McDonalds. Das klingt gut. Bye bye. Tschüss. Jetzt spät wieder. Wahrscheinlich. Ja, Also, zurück zur Lobby, oder? So wie ich Semtex kenne, hat er in seinem Leben eh nichts zu machen und wird sowieso nicht. Aha. Ist es so? Also, danke fürs Zuschauen. Tschüss. Ja, danke fürs Zuschauen. Ja, die müssen wir den Stream beenden haben. Das Dann musst du war's. Tschüss sagen und dann musst du direkt beenden. Aha, okay. Weißt du, musst dann so deine Rede halten, ja, abonniert noch, liket das Video Also, und so. abonniert, Und dann so- Like und Ja, und dann schaut die sagst du Glocke Tschüss und dann musst du direkt beenden. Und dann nicht noch 5 Sekunden warten. In drei, Dann sagst du Tschüss und dann tust du direkt zu. eins, Tschüss und jetzt Tschüss.